Musik Nachts wechselnd, später dicht bewölkt und von Westen her aufkommender Regen. Die Temperaturen gehen bis 2 Grad in den Keller. Am Mittwoch wolkenreich und häufig schauerartiger Regen, teils kräftiger ausfallend und maximal 8 Grad Celsius. Überwiegend frischer Süd- bis Südwestwind mit starken bis stürmischen Böen. Am Donnerstag und Freitag unter Tiefdruckeinfluss weiter unbeständig, aber hin und wieder auch etwas Sonne bei ebenfalls maximal 8 Grad.